Nach dem Krieg wurde in 11. Jahr eine Hutzig gefeiert. Die Hutzig, die draußen im Jahr stattfing. Und die Braut hatte aber ein Jahr vorher ein Verhältnis mit einem entfernten Verwandten von uns beendet. Und mein Opa nahm das zum Anlass, einen Dorfmusikant zu beauftragen, dort ein Ständchen zu bringen. Er gab dem Dorfmusikanten 5 Mark. Dieser zog ab zu der Hochzeitsgesellschaft und spielte dort das Lied spielen, Du kannst nicht treu sein. Da der Dorfmusikant nicht wusste, worum es ging, bezog er sogleich Prügel und zog von dannen. Und ja, das war die Geschichte.